Hallo und herzlich willkommen bei Berlin Earguard. Heute möchten wir euch ein Produkt vorstellen, das euren Schlaf revolutionieren wird. Die Berliner Pflanze Ohrstöpsel zum Schlafen in Seitenlage. Kennt ihr das? Ihr wollt einfach nur eine ruhige Nacht, aber Straßenlärm, der schnarchende Partner oder der Lärm der Stadt halten euch wach? Mit unseren innovativen Ohrstöpseln gehört das der Vergangenheit an. Entwickelt, um euch den Frieden zu bringen, den ihr verdient. Diese grünen Wunderwerke sind mehr als nur Ohrstöpsel. Sie bieten eine effektive Dämmung von 24 dB SNR, sodass störende Geräusche in den Hintergrund treten, während ihr euren Wecker am Morgen noch hören könnt. Hergestellt aus weichem, schadstofffreiem Spezialsilikon sind sie ideal für alle, die gerne in Seitenlage schlafen. Kein Drücken, kein Unbehagen, reiner Komfort und optimale Lärmdämmung. Unsere einzigartige Lamellenstruktur sorgt dafür, dass sich die Ohrstöpsel fast jedem Gehörgang perfekt anpassen. Einfach einzusetzen und zu entfernen, bleiben sie die ganze Nacht über sicher und bequem an ihrem Platz. Sie sind nicht nur vielfach wiederverwendbar, sondern auch kinderleicht zu reinigen. Bewahrt sie sicher in ihrem stilvollen Metallbehälter auf, so sind sie bereit für die nächste ruhige Nacht. Die Berliner Pflanze Ohrstöpsel zum Schlafen in Seitenlage sind euer neuer Begleiter für ungestörten, erholsamen Schlaf. Probiert sie aus und erlebt die Stille, die ihr verdient. Besucht uns auf berlinearguard.com und sichert euch euer Paar. Berlin Earguard. Hochwertiger Gehörschutz aus der Hauptstadt des Lärms.